Rundfunk, neues Stück. Schon vor Jahrzehnten hat Kraftwerk mit Taschenrechnern Musik gemacht. Warum machst du jetzt Musik mit Keyboards? Ich finde historische Technologien geil. Ich finde, dass sehr vieles von den alten Sounds, wo man gesagt hat, das sind alte Sounds, dass man mit denen noch wahnsinnig viel machen kann. Die sind ja überhaupt nicht zu Ende gedacht. Also vieles von dem, was historische Synthesizer-Musik ist, ist im Vergleich zu dem, was die Synthesizer könnten, eigentlich viel zu langweilig. Deshalb habe ich die Klänge genommen und die in was anderes verwandelt. Zumindest war das der Plan. Und 9 Synthesizer, heißt das jetzt, man braucht 9 Pianisten, um das aufzuführen? Nein, also das Stück ist für Ensemble Mosaik geschrieben. Da sind 3 Leute dabei, die ganz gut am Klavier sind und die anderen kriegen das hin. Und das war eine der Aufgaben für mich, auch das Stück so zu schreiben, dass es von den Leuten, die ich ja alle sehr gut kenne, darstellbar ist. Viel wichtiger als das Pianistische ist, dass es eine Band ist, dass die Leute miteinander genau wissen, wie sie sich zueinander verhalten, dass es einen Ensembleklang gibt und rhythmische Sicherheit und natürlich Umgang mit Maschinen. Also Ensemble Mosaik ist einfach unglaublich easygoing im Arbeiten mit Rechnern, Kabeln, Lautsprechern und dem ganzen Drumherum. Als du komponiert hast, was waren für dich klangliche Referenzen? Ich habe schon Recherche angefangen mit Musik aus den 70ern, Krautrock, hast du schon selbst Kraftwerk gesagt und natürlich so Dinge wie Tangerine Dream und so weiter, aber auch die fantastischen Stücke von Schauning, Gottfried Michael König, Thomas Kessler, also so historische elektronische Musik. Bin aber dann eigentlich, je mehr ich angefangen habe, selbst nachzudenken, habe ich mir immer weniger angehört. Also im Grunde ist das 3 Jahre her, dass ich so eine Recherchephase gemacht habe mit Synthi-Musik und habe mich davon dann eher ferngehalten, weil es gibt immer den Punkt, wo ich sagen muss, ich muss jetzt meins finden. Ich gucke nicht, was haben die damals alles gemacht, damit ich entweder vermeide, das Gleiche zu machen, damit es genauso ist, sondern ich denke darüber einfach irgendwann nicht mehr nach, weil ich weiß, dass es bei mir anders klingen wird. Ich bin davon überzeugt, weil ich bin ein anderer Mensch. Also wenn ich quasi die identischen Sounds von Kraftwerk nehmen würde, wird es bei mir auch anders klingen, aber die habe ich gar nicht zur Verfügung, weil dafür hat dann wieder das Geld gefehlt. Cool, danke. Cool.